So, wenn du dich fragst, was das für komische Punkte an der Mauer sind, das sind die hier. Die kleinen Drachen, die haben sich verpuppt. Und wenn die sich verpuppen, heißt es, da ist bald ein Marienchenkäfer neu. Also es sind Baby-Marienchenkäfer, die Viecher. Ja, die ganze Mauer ist voll. Ja, ein bisschen unscharf.